Schiff, schiff, schiff Schiff, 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 schiff Schiff, schiff, schiff So, wie ihr seht, spreche ich das erste Mal Ich habe keine Ahnung, wie die Steuerung geht Untertitelung des ZDF, 2020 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 Was denkst du? Omid, du kannst nicht so ernst sein. Ich bin. Wir machen das nicht. Warum nicht? Weil. Komm schon, Krista. Was ist mit Omid? Wir sind nicht unser Baby Omid. Ein von euch ist genug. Clementine, ein bisschen Hilfe hier? Omid II. No. Omid Jr.? No. Er muss es als Ring anzunehmen. Ja, der Ring eines egotistischen Maniacs. Omid ist ein guter Name. Ich mag es. Danke, Clementine. Du hast immer mit ihm gegenseitig. Weil ich immer richtig bin. Du hast das nicht ernst genommen. Ich nehme alles ernst. Especially Little Omid's Zukunft. Geh, es macht nicht die Temperatur. Du bist immer mit dem Wasser auf dem Herzen. Erinnerst du das Zeit zerstören bei Barstow? Hallo? Vergewissere dich, dass die Toilette sicher ist. Bewege dich mit dem linken Stick. Oh, gross. Ach, was ist das? Ach, was ist das? Ich will ja gar nicht wissen, was hinter Tor Nummer 3 ist. Gut, niemand ist hier. Ich denke, es ist sicher, dass es sich verletzt. Ich bin da. Ich bin da. So, man muss jetzt hier so gesehen mit dem mechten und dem linken Stick. Better. Oh, shoot. Das ist aber nicht gut. Ah, ne Böses. Ich hätte ja die Waffe mitgenommen. Ich bin da. Ich bin da. Ich bin da. Ich bin da. crawli, lässt du dich? Ich bin da gewesen, ich bin da gewesen. Ich sehe dich. Geh weg da. Du bist nicht zufrieden. Come on out now. Who are you? None of your business. Are you gonna hurt me? Only if you're stupid. Get out here. You got anything on you? Come on, let's see. I ain't gonna ask again. No. That's all I have. That's it? How'd you make it this long? I'm serious. What else you got? That's it. Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got. I'm not screwing around. Come on. I don't have anything. Give me that hat. No. Where'd you get it? I asked you a question. Junk, junk, junk. Look at all this junk. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch. You ain't got nothing good. You're just a little fish. You gonna cry, little fish? This your daddy? What a bozo. What a bozo. I didn't mean to. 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 Töte die Schlampe. Huh? Oh my God. Oh. Oh my God. Oh my God. Oh my. Oh my. Can you hear me? Oh my. Tja, wenn sie nicht gleich in den Kopf schießen, kommen die mir nicht wieder. Krista, spreche mit mir. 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 We need to find a group. People we can trust. We've been on our own for too long. Trust? You think you can trust someone out here? Not now. Not anymore. I'm freezing. You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet. Then ice. Then snow. It won't be easy. Is it safe there? Safer than here because of the cold. Or so they say. We just need to keep moving north. We need to get to Wellington. We'll try the best we can. I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit. Da kommt jetzt ein Zombie. Da kommt jetzt ein Zombie. Da sind alle drinne. Da sind alle drinne. Dann lasst uns Feuer machen. Da sind alle drinne. Da sind alle drinne. Da sind alle drinne. Das war der dritte habían Yoshifan. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Nass aus Holz wird ja nicht so schnell wieder angehen, oder? Du hast geflammt ohne Ende. Better, but still not enough. The flames are too low. Let's do it inside, Sammy. Und das wird nicht sterben. Das wird nicht sterben. Es ist zu weib. Das wird nicht sterben. Ich könnte natürlich jetzt auch die Fotos verbrennen. Nehmen wir mal erst mal Trollen. Das wird nicht sterben. Wo ist der Rest von der Gruppe? Ich bin selbst. Sie ist lieb. Cut die Scheiße, Frau. Es ist nur ich. Kommt, Leute. Das ist nicht so... Krista, run! Hey! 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 Oh, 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 oh. Over here! Goddammit! Woah! Jesus, are you fucking kidding me?! Leave me alone! It's all fucking running! Ow! Ow! Let go, you little bitch! Jesus Christ! Come out of there, Swash! Ow, fuck! Jesus, are you fucking kidding me?! Come on! Stupid monster! It's on my last fucking earth! Stop fucking kicking! Zombie! No! Shit! Let's go! No! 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 Tja, liebe Freunde. Das war's auch erstmal mit einer kleinen Vorschau von The Walking Dead. Ich hoffe, es hat euch gefallen und würde mich freuen, wenn ihr nochmal einschaltet. Bis dann, euer Rockbock.